Da, Tommichen, dein Dach. Schon fast fertig. Da kann man sich wirklich sehen, weil da ist schon gerade die Sonne. Hast du gebt, lass mal das Dach kriegen. Da fehlt noch ein bisschen Dach, deswegen zieh ich noch nicht ein. Ein ganzes Polo der Arriba-Nummer. Dann hier euer Flur. Das ist euer Dach von oben. Nein, das ist mein Zimmer, also. Jetzt mal aus mein Zimmer raus, private Sache. Hier ist euer Flur. Guck mal hier, Jordan. Ein Zimmerdach ist schon fertig. Ein Dach. Ein Dach. Nein, Zimmer. Dach. Kann ich mit dir schlafen? Ich glaube, das ist auch mein Dach. Wie, Mama. Dann siehst du es. Zumindest. Zumindest mal nicht. Das ist jetzt schon fast fertig. Ein langweiliger Fenster. Ohne Dach. Hehehe. Da, der Waschraum. Ist auch schon Dach. Ich bin auch noch ein ganz bisschen. Badezimmer. Dach ist auch schon fast fertig. Ist auch noch ein bisschen. Pief. Pief. Da. Seht schon schon gut aus. Da kommt. Richtig schlecht schon. Oh. Tut mir leid. Ist doch interessant. Was ist das denn? Ich hab das auch immer gekriegt. Was sehen wir jetzt mal in der Küche? Ja. Ihr habt halt kein Zimmer mehr. Und da euer Zimmer. Da wohnt der Baum. Leiterbar. Das war verdrautend. Hier rein. Guckt's schön. Das ist ja auch noch ganz wichtig. Kannst du morgens aufwassen und an den Kuh sind? Heiler. Vom Dach runter springen in die Kuh rein. Ich konnte hast du auch schon. Ja. Die Küche. Ist auch schon fast fertig. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ja. Ich bin schon fast viel. Das ist ja auch nicht schön. Ne? Hast du es dran? Und dann hat man doch gar nichts mehr. Mhm. Nein. Aber ich muss es auch schon daran. Oder was? Alter. Alter, das war. Hier ist überall wieder auf. Oh, da ist noch so 20 Müll. Hahaha. Schon leichter oder der Arbeit und ich noch 20 Müll. Ich kann doch mal wieder eine Plastikflotte machen. Bisschen. Vielen Dank. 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 Euer Dach noch mal und die Haustür. Und nun sind wir einmal rum. Adios. Bye-bye.